Hallo ihr Lieben, ich habe wieder ein Wunschlied und das ist wieder ein Astrid Lindgren Lied und alle die mich kennen, ich habe ja auch mein 100 Kinderliederprojekt angefangen mit Hey Pippi Langstrumpf. Die wissen, dass Pippi Langstrumpf mein großes Vorbild ist und so ist auch ihr Lebensmotto von dem nächsten Lied, faul sein ist wunderschön. Ja, ich kann das jedem empfehlen, faul sein tut manchmal so richtig gut. Ja, das verspreche ich dir. Tra la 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 la, die Mutter backt den Kuchen. Der schmeckt dem V-Pelz gut, genauso wie dem Fleißgen. Ja, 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 faul sein ist wunderschön, ob mit, ob ohne Geld. Wer's nicht glaubt, der soll zur Schule gehen. Wir ziehen in die Welt. Faul sein ist wunderschön, viel schöner als der Fleiß. Die Luft ist blau, der Herr Wald ist grün, der kleine Onkel, der ist weiß. Viel Spaß beim Faul sein. Tschüss.